Oder wie? Ja, wir rufen jetzt gleich bei der Deutschen Bahn an, bei der Baustellenauskunft. Tun wir das. Und wollen einfach mal blöd fragen, wo hier in Köln die nächste Baustelle ist, um die irgendwie zu vermeiden. Wenn wir mit dem Zug fahren. Baustellen mit dem Zug. Mit dem Zug, genau. Was zu Verspätungen führen könnte. Ja, pass auf, dann fragen wir vielleicht ganz einfach mal so ein bisschen nach. Wenn wir von Köln, Hauptbahnhof, nach München fahren. Weil um Köln rum bringt da nicht wirklich viel, weil in Düsseldorf liegen noch keine Schienen, da braucht die Bahn ja 7 Stunden und noch mehr ein bisschen für. Also von daher macht das relativ wenig Sinn. Da sagen die, pass auf, zwischen Rommerskirchen und Düsseldorf Hauptbahnhof liegen noch keine Schienen, da dauert noch ein paar Tage, bis wir dann so weit sind. Aber von Köln nach München, das ist am besten ist die ICE-Strecke. Sollten wir vielleicht mal probieren. Ja. Mal gucken, was dabei rumkommt. Ja, Julian. Dann kann der Yoshi das Mikrofon hinter mir nehmen. Ja, genau, das funktioniert ja auch. Echt? Ich hole mal die Antje ein bisschen rüber. Herzlich willkommen beim Bahnbautelefon. Hallo. Das ist eine Warteschleife. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Wir müssen die wahrscheinlich gerade aus dem Bett holen. Ich frage mich gerade für die Musik, ob die Bahn da auch GEMA für bezahlt. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Der Mitarbeiter, der gerade frei ist, der ist gerade mit dem Radweg Pizza holen. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden schade. gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Gut, derzeit nochmal mit der Oma raus, ne? Die Festplatte formatieren und dann wird der Hund noch rasiert. Mal schauen, was da noch so kommt. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Frau Merkel anrufen. Angie, du alte Säge. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Also ich muss mal ganz ehrlich sagen, wenn wir demnächst mal keinen Bock haben zu senden oder ne, machen wir die Jukebox nicht an, rufen wir dann bei der Störungsstelle der Deutschen Bahn an, lassen wir dann die Musik laufen. Es moderiert ja zwischendurch auch jemand. Der nächste freie Mitarbeiter ist für Sie gleich da. Mitarbeiter verbunden. Der nächste freie Mitarbeiter spielt gleich den nächsten Song für Sie. Kann noch ein bisschen dauern, glaube ich. Ja, 4. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Also Kinder, ich muss ganz ehrlich sagen, wenn die Deutsche Bahn dann soweit ist, weckt er mich, ja? Es wird wahrscheinlich Montagmorgen werden. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Sie werden leider mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden.
Bahn ja auch mal. Die ransitzen. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Ich nehme da gerade mal mein Handy und mach ein bisschen Tetris. Scheiße, halt das Ding ja nicht mal. Dann drehen. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Bitte haben Sie einen Moment Geduld. Sie werden gleich mit dem nächsten freien Mitarbeiter verbunden. Man muss ja sagen, wir hängen jetzt schon 5 Minuten in der Warteschleife, ne? Ich denke mal, da ist genau. Der nächste freie Mitarbeiter, wenn er wach wird, ist für Sie da. Oh, es ist lange ruhig. Es kommt eine neue Musik. Das ist beziehungsweise der Start der Musik. Bitte haben Sie einen Moment. Guten Morgen, Sie sprechen mit Claudia Orioela. Was kann ich für Sie tun? Oh, schönen guten Abend oder schönen guten Morgen. Guten Morgen. Sie haben da so auskunftsmäßig bei der Bahn, wenn ich das richtig verstanden habe, Baustellen, richtig? Richtig, ja. Sehr schön. So, mal eine ganz blöde Frage. Das heißt, Baustellen von die Bahn betreffen, richtig? Also nicht Autobahnbaustellen. Nee, keine Autobahnbaustellen. Das ist ja schon mal gut. Da sind wir ja schon mal richtig. So, also von daher, mal eine ganz blöde Frage. Ich möchte gerne am Montagmorgen von Köln Hauptbahnhof nach München fahren. Und ob da irgendwie baustellenmäßig irgendwas mit Verspätung zu erwarten wäre. Von Köln nach München. Ja. Wann wollten Sie denn da starten? Morgens, mittags, abends? Ich wollte morgens so gegen 8 Uhr los. Gegen 8 Uhr. Erkältet? Also gibt es da eine wunderbar durchgehende Eurocity-Verbindung um 8:18 Uhr. Da steht auch nichts, dass es irgendwie baustellenbedingt zur Verspätung kommen kann. Also rennt auch keiner auf der Gleise rum oder so, ne? Na, da wäre es dann günstiger, kurz nach dem Aufstehen anzurufen und sich zu erkundigen. Ob da irgendwann auf der Gleise rumrennen möchte oder wie? Richtig. Ah ja. Also wenn Sie dann eilig haben, müssen Sie den dann schon selber mit dem Schmetterlingsnetz einfangen. Aber ansonsten gucken wir mal, eine Fahrkarte hatten Sie schon, oder? Ja. Weil es gibt natürlich, also abgesehen von dem durchgehenden Eurocity auch einen durchgehenden ICE, schon ab 7:55 Uhr. Dann sind sie 12:33 Uhr in München. Also wie gesagt, im Fernverkehr liegen keine baubedingten Störungen vor. Ich höre mal nicht. Ja, okay, das hört sich ja schon mal ganz gut an, ne? Also wie gesagt, wir haben das dann irgendwo, ich habe das so irgendwann mal so mit eurer telefonischen Bahnauskunft probiert, muss ich ja mal ganz ehrlich sagen. Und ja, wie soll ich das so sagen? Aber da sind dann eben ein paar Sachen gewesen. Da muss ich sagen, also da rede ich doch lieber mit einer Originalstimme, wie mit so einer Computertante. Und das war nicht so dolle. Okay, also keine Baustellen heißt, also da brauche ich keine Angst haben, was weiß ich, dass irgendwo, dann irgendwo 3-4 Stunden Aufenthalt unterwegs sind, weil dann sage ich lieber, dann nehme ich einen Flieger oder so, ne? Richtig. Also wie gesagt, im Fernverkehr gibt es nichts und im Nahverkehr, Sekunde, was hat das hier?
Das ist ja dann die Frage, sind Sie im Nahverkehr unterwegs? Na, von... junge Frau Ja. von Köln nach München Ja. ist kein Nahverkehr, oder? Natürlich gibt es da auch Nahverkehrsverbindungen mit 1, 3, 4 Umstiegen. Ist das möglich, wenn man 8:32 Uhr startet? Mit Umstieg Koblenz, Frankfurt, Würzburg, Treuchting ist man in München 18:22 Uhr an. Und da gibt es Bauarbeiten zwischen Würzburg und Treuchting. Also, ich sag jetzt mal ganz ehrlich, ne? Das mit dem Nahverkehr habe ich jetzt gerade ein bisschen anders verstanden, aber ist in Ordnung. Also, Nee, also wie gesagt, Also- wenn Sie Intercity oder Züge nutzen, nee, ich han echt gerade Pipi in den Augen. Also, Köln, München, Nahverkehr, ganz gerne, ja, kein Problem. Aber nicht mit 4-mal umsteigen, das ist mir zu stressig. Seien Sie mir da bitte nicht böse, ne? Aber, ja. nee, dann haben Sie auch nichts zu befürchten. Gut. Also ich muss jetzt mal ganz ehrlich sagen, dass diese Aktion jetzt gerade nicht so wirklich ehrlich war. Ich weiß nicht, Sie kennen so ein bisschen so die Telefonspäße, ne? Ja. Gut, Sie sind nämlich jetzt gerade live bei uns auf dem Radiostream gelandet, und zwar bei Popsound Radio. Wir haben gerade so ein 48 Stunden Marathon, heißt also die ganzen Moderatoren sind hier im Studio, wir machen eben halt 48 Stunden und haben dann eben halt gedacht, so, und jetzt ärgern wir die Deutsche Bahn mal ein bisschen, und dementsprechend sind sie dann gerade dann, naja, haben sie eben halt Pech gehabt und haben dann eben mich eben halt erwischt. Aber muss ich ganz ehrlich sagen, haben sie souverän gemeistert, auch mit dem Nahverkehr. Fand ich super klasse. Passiert also relativ selten. Also das Einzige, was ihr gerne machen solltet, ist eben halt eure Auskunft für irgendwelche Fahrpläne, diese Telefontante. Die kennt nicht mal Lüneburg, ja. Und von Düsseldorf aus am 1. Januar um 22 Uhr loszufahren, fährt man dann tatsächlich am 2. Januar los von Köln, von Düsseldorf nach Köln, ja, man muss sagen nach Köln. Und ist dann, wenn man um 21, glaube ich 53 war das, wo die nette Computerstimme das gesagt hat, dann dementsprechend morgens um 7:53 Uhr in Köln. Und dann frage ich mich, Schienen noch legen oder was weiß ich, kennt der Zuglokführer den Weg nicht. Also das haben sie dann wesentlich besser dementsprechend souverän geleistet, und ich sag mal, lieben Dank dafür, werden das mit Sicherheit auch gebührend honorieren, und ich hoffe, Sie sind uns nicht böse. Nein, ich bin Ihnen nicht böse. Aber wenn man eine Baustelle sucht, findet man auch eine. Ja, okay, wenn Sie mir jetzt gesagt hätten, da wäre jetzt eine Baustelle gewesen, hätte ich dementsprechend auch mit Sicherheit anders reagiert, weil dann hätte ich gefragt, ob ich irgendwie ein bisschen Schotter kriegen können oder ein paar Bahnschienen oder so. Also mit Sicherheit wäre irgendwas gekommen. Gar keine Sorge. Aber echt klasse, souverän gemeistert, und dann morgens um 2:24 Uhr, Hut ab. Okay. Okay, dann bin ich jetzt raus aus der Nummer, ja? Ja, genau. Sie sind damit jetzt raus aus der Sendung. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Abend und lassen sich nicht so viel ärgern vom Nahverkehr, ne? Danke. Bis dahin. Tschö, tschö. Tschüss. Tschö. Verkehr. Die war einfach nur geil. Oder? War geil, oder? Hat es auch noch relativ mit Humor genommen und Über Nahverkehr mit über 4 Umstiege. Ja, okay. Nee, ist klar. Also Nahverkehr mit 4 Also Nahverkehr, gar kein Problem. Wie gesagt, bin ich sofort mit dabei, aber 4-mal umsteigen dabei muss ich auch nicht haben. Ja, Köln-München ist noch ein Katzensprung, ja? Kann man laufen. Ja, aber überleg mal, 4-mal umsteigen, heißt das jetzt 4-mal vom den Zug umsteigen oder 4-mal beim Nahverkehr umsteigen? Heißt also 4 Frauen und dann dementsprechend umsteigen, oder wie soll das funktionieren? Das ist eine gute Frage. Wollen wir nochmal. Sollen wir nochmal nachfragen? Bei dem Glück haben wir dann gleich einen Typ am Telefon.
Ja, Wir können ja die Tante der Auskunft nochmal anrufen. die Tante von der Auskunft. Wir möchten gerne im Nahverkehr fahren von Köln-Ehrenfeld nach Lüneburg. Können wir ja probieren. Die Nummer ist ja da drin. Nee, hat man schon, machen wir morgen irgendwann im Laufe des, Ja. morgen im Laufe des Tages nochmal. Dann ruft man dann auch noch ganz gerne bei der Baustellenauskunft der Bahn nochmal an, dass dann die Leute tagsüber dann auch mal ein bisschen Spaß davon haben. Wir schneiden das natürlich alles hier mit und dementsprechend sollt ihr das irgendwann natürlich auch in den nächsten Tagen zum Download bekommen oder euch anhören können. Ne? Gar kein Thema. Da sind wir ja relativ frei mit. So. Ja. Ich würde sagen, wir hätten gerne noch eine Musik, aber Ja, wir irgendwie haben ist- nichts im Ja, du Player. sitzt doch davor. komm da Wir nicht können ran, da den muss ich zweiten mir aber- spielen. Der zweite, der wartet schon ganz lange darauf, dass er endlich mal gespielt wird vielleicht. Der hier. Nee, der zweite.